Geschichte, du lebst jeden Schön, lebst jeden Brot, lebst du die Brot. Du schreibst Geschichte, du lebst jeden Tag, lebst jeden Tag, lebst du dein Freund von dir. Johannes, das war gar nicht schlecht, oder? Das war verdammt laut, so laut haben wir es fast noch nie erlebt. So laut wie Köln, wer hat das gut? So laut wie Köln war es aber noch nicht.